Hallo miteinander, da bin ich wieder. Haben wir, glaube ich, nochmal einen Part zu machen. Oh, sorry, ich habe Klausel vom Anfang vergessen. Herzlich willkommen zu Rhino Gaming Let's Play Minecraft. Dann mit Rhino X5, bla bla bla. Und ja, ich nehme jetzt gerade nochmal einen Part auf. Geil! Ah. Ja. Ja. Ah. Ach, ja. Egal. Jetzt gerade nochmal mit solch ein bisschen anderer Musik. Hey, Leute! Nein, Hühner meine ich. Sie. Das könnte wieder richtig sein. So, aber jetzt. Wie soll ich das machen? Mit den Tieren? Soll ich alle in die Hühnerfarm tun, oder? Geil! Oder nicht? Also, oder sonst noch mit Tieren? Okay, ich kann sie jetzt im Moment nie nicht zwischen tun. Ich habe gar nichts anderes. Okay, ich würde sagen, ich locke sie mal irgendwie zur Hühnerfarm, wenn das geht. Es wird jetzt auch gerade dunkel. Und dann würde ich sagen, mache ich nachher die Hühnerfarm ein bisschen grösser. Oder so. Kommt, Leute, kommt! Das ist schon geil, neu mit dem Grain jetzt. Weit, weit, weit! Dass man Tiere anlocken und züchten und so, das ist... Da gibt es so viele neue Möglichkeiten. Also, ja. Kommt, kommt, kommt. Es wird Nacht. Genau Zeit. Oh nein. Nein, wenn ich da oben durchgehe... Wenn ich da oben durchgehe, zerstört sie mein Weitfeld. Kommt da wieder. Ich muss das anders machen. Scheiße, Mann. Fuck, wie mache ich jetzt das? Nein, nein, nicht dort tun. Genau, ich mache nur die Decke kaputt, dann kommen die von unten nicht raus. Aber die von oben gehen rein. Genau. Genau. Ja, voll easy, Mann. Komm hier, Huhn. Komm hier. So. Und das war es schon gewesen. Ich glaube, vielleicht nicht alle Tiere verwünscht, aber der grösste Teil. Wie wenn jetzt geschrieben kommt, ja gut. Ist keine gekommen. Dann, ui, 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 recht viele Eier habe ich. Also, ich meine jetzt die im Game da. Ah, geil. Ah. Dann würde ich sagen, dann sie noch ein bisschen vermehren, wenn es geht. Ich hoffe nur, die kommen dort die Leiter nicht durch. Hey, geht jetzt die Kuh gerade unter? Hey, was machst du? Hallo? Ich sollte jetzt nur eins tief machen. Die dürfen wir doch da nicht einfach runtergehen. Bleibst du da? So, zweite Kuh. Yep. Geil, das ist schon ein bisschen pervers, egal. Noch ein bisschen verschwenden auf Hühnli. Nochmal irgendein Hühnli. Geil, es hat schon ein Mini-Schaf gegeben. Komm, bleib stehen! So. Sodeli und ja. Ich sollte vielleicht mal schlafen, aber Moment, Moment, Moment. Ja, okay, gehen wir schlafen. Ah. Schreibt mir ein bisschen mehr Vorschläge. Aber jetzt im Moment habe ich gerade ein paar geile Ideen. Okay, geil. Nicht wirklich. Moment. Ich muss da noch schnell. Wow. Noch schnell ein Bötchen hinsetzen. Oh, und mit dem Mikro und so. Wie findet ihr denn ja Flammen, hä? Updaten. Das Texture Pack, falls ihr noch nicht kennt. So, die Sonne, jetzt sehen wir sie ja gerade mit der Wolke. Habe ich am letzten Part nicht so genau zeigen, aber egal. So, die Tierfarm ist ein bisschen klein. Es ist keine Hühnerfarm mehr, ja, es ist eine Tierfarm. Die muss ich vergrößern, unbedingt. Aber soll ich da einen Part machen? Heute? Ich habe noch so viel Zeit. Irgendwie habe ich schon viel in diesem Part gemacht und ich könnte da mal ein bisschen Zeug abbauen. Mache ich ja normalerweise nicht einfach so im Part, aber jetzt ist wirklich ja alles gut dran. Kann ich ja nicht einfach so lassen. Es wächst ja nicht mehr. Jetzt die Reihe noch schnell, komm, nur kurz. Nur kurz, nur kurz. So, von dieser Seite. Och. Da, zum Glück habe ich einen Ho dabei. Ho, ho, ho. Kennt ihr den Song von Nigga Higa nicht? Use a Ho. Egal. Wenn ihr auch nicht kennt. Ja. Ah, ich hab schon gemeint, es kommt kein Lied mehr oder so. Scheisse, das ist gar noch nicht gut. Wieso baut ab? Use a Ho. Ach, was ist da wieder für ein scheiß Lied? Also das ist die letzte drei, die ich abbaue. Und nachher würde ich sagen, mache ich entweder die Hühnerfarm grösser oder eine Pumpkin Farm. Bin mir gerade nicht sicher, was. Aber egal. Aber jetzt habe ich auch schon wieder extrem viel. Das ist schon krass, wie schnell das geht. Wenn man nur so eine kleine Farm hat, hat man plötzlich von allem zu viel. Ah, geil. Geil. So, die Höhe ist schon das Dach und drauf aber auf dem Wasser da ist. Ich muss überall mindestens auf die Höhe machen, dann kann ich es so weit vergrößern, wie der dort geht. So. Nein, was heißt höher? Was höher? Auf dieser Höhe. Sorry. Ja, das ist die Hühnerfarm, genau. So kann ich es zwei breiter machen jetzt wahrscheinlich. Also ich hoffe es. Und so schauen wir einfach da alle Tiere. What the hell? Moment, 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 ah, ich. Moment, Moment. Das sieht nicht ganz schön aus. Wenn wir mal schauen, ob es geht. Moment, ich muss schnell auf den Timer reaktivieren. What the fuck? Okay, der Timer hat keinen Akku mehr, besser gesagt das iPod Touch. Links, links, Bums. Das heisst, ich weiß nicht, wenn der Part fertig ist, wenn ich das hasse, Leute. Was aufgehört ist, hat es glaube ich bis 7 Minuten oder so. Das ist krass. Und ich spiele jetzt einfach noch die weiter und nachher höre ich auf und oh, diese Leute. Aber es ist echt voll geil mit solcher Musik zum Let's Playen. Also ganz anders meine ich. Ich muss da schnell zu, dass ich kommt. What the hell, Moment. So. Das ist echt voll, ich finde es voll motivierend so und ganz geil. Holy. Ich bin fast ein bisschen erschrocken, muss man sagen. Oh, komm. Nein, für. Nein. So. Mal schauen, ob da noch Hühnerfarm ist. Ja, auch noch. So, was da? Also es hat nicht ganz gestimmt, aber ungefähr geht's. So, mal schauen, ob es auf dieser Seite auch noch geht. Moment, oha. Ach, Moment, Moment. Was kann ich? No. Noch zwei. Platz. Ja, voll. Das ist ja nachher noch dort machen. Aber wie gesagt, nachher das ist auch noch schnell ab. Und nachher kann ich schauen, wie lange der Part ist. Bis jetzt, dass ich neu starten. Puh. Aber ich mach's, glaube jetzt immer mit, ich muss ja, wenn es Knopf halten, aber das wäre scheiße. What the hell? Warte jetzt mal eure Meinungen ab und nachher entscheiden. So. Sehr wahrscheinlich, also eigentlich zu 100% wird der Part jetzt nachher auch noch weitergehen. Und ihr merkt nicht, dass ich es zusammengeschnitten habe, doch ihr merkt es, aber egal. Dann sage ich bis grad wieder. Moment. So, also, bis dann. Hallo miteinander, jetzt kann zurück in ein Game. Ja, nein, egal. So, ich bin wieder zurück. Und beim Anschauen vom Part im Nachhinein ist mir natürlich, ja, habe ich gemerkt, dass die Musik ein bisschen laut ist, vor allem im zweiten Part jetzt. Ja, das ist halt ein bisschen blöd. Das ist anscheinend lauter als diese Musik, die ich sonst hatte. Ich habe es ein bisschen leisiger gemacht, aber sie ist, glaube ich, immer noch relativ. Ich muss halt das Mikrofon ein bisschen näher haben, egal. Ich hoffe, es geht. Und ja, wir haben jetzt noch etwa 4 Minuten Zeit. Ich habe da noch ein bisschen weitergemacht gehabt. Heisst insofern da mal überall dort hin. Kann man da noch schnell das Ding wegmachen. Dann müsste ich da hinten die Wand auch noch. Und ich habe das Weizenfeld abgebaut, also alles gute Weizen. Und es hat zwei Stacks zu weit gegeben. Also jetzt hat's ja, da habe ich mal ein bisschen zu Brot gemacht, das ist jetzt aber nicht alles, logischerweise. Und eben machen wir das nachher machen wir also Pumpkin Farm, wahrscheinlich im nächsten Part. Und das Ding wäre geil, ein Schöfli. Zwei, besser gesagt, dass ich könnte zum Beispiel geile Wolle produzieren. Oder rote oder was auch immer, weißt du. Und da ist jetzt mega viel Ding gegeben, Tintenfisch. Und das ist auch noch geil. So. Nur mal zu sagen, würde ich sagen, machen wir gerade hier hin. Dingfarm gerade, also anschliessend. Ach, die blöde Musik ist sicher viel zu laut. Habt ihr es da gesehen gehabt? Ich habe den Dirtblock platziert und er hat gerade Gras drauf gehabt, hä? Jetzt haben wir gemeint. Ja, ihr schaut es euch jetzt halt nochmal an. So. Und ach, ich freue mich auf mein neues Headset, weil es ist echt mühsam, es nimmt ab und zu immer Leute auf, also nein, meistens nimmt es einfach plötzlich leislicher auf und du merkst einfach nichts während dem Aufnehmen, oder? Dann nachher, wenn du nachher in der Party schaust, merkst du, dass die Musik viel zu laut, oder besser gesagt, du viel zu leislich bist. Und das ist einfach dumm. Ja, dann, wie machen wir das am besten? Pumpkins wachsen die auf die Seite, hä? Du hast ja drei Erden. In der Mitte, aussen, nein, in der Mitte Seite aussen frei. Ja, das ist gut. Platz. Und dann... Moment. Die Idee ist gut, aber dann muss ich durchs Wasser abbauen. Ja, nein, das ist schon gut. Nein, jetzt habe ich kein Dirt mehr. Ich fahre extra ein Stack ins Haus da oder zwei. Ach. Jetzt da Wasser und da Seeds. Und dann muss ich durchs Wasser abbauen. Das ist so mühsam. Das ist ziemlich mühsam. Hm. Aber ja, egal, das ist schon gut. Aber ich kann es gar nicht mehr holen. Wenn ich jetzt noch gehe holen, ist nachher das Zeug schon wieder weg. Aber ich kann schnell mit dem anfangen schon haben. Ich kann mal Seeds draus, aber nicht alles. Und wenn wir schauen, wir haben sicher noch irgendeinen Hole. Ja geil, oder? Die geht sicher gerade beim ersten Mal kaputt. Was ich mit dieser Hole? Ja, geil, oder? Ah. Jetzt macht es der theoretisch auf die Seite. Ja. Der Part ist jetzt eben auch vorbei. Dann würde ich sagen, bis zum nächsten Part. Man sieht sich. Gebt mir Feedback. Ja, das gleiche wie immer. Und ja. Ich wünsche euch. Ciao zusammen. Peace.